Rainer Maria Rilke, die 10. Duineser Elegie. Dass ich dereinst an dem Ausgang der grimmigen Einsicht Jubel und Ruhm aufsinge zustimmenden Engeln, dass von den klargeschlagenen Hämmern des Herzens keiner versage an weichen, zweifelnden oder reißenden Saiten, dass mich mein strömendes Antlitz glänzender mache, dass das unscheinbare Weinen blühe. O, wie werdet ihr dann, Nächte, mir lieb sein, Gehärmte, dass ich euch Kniender nicht, untröstliche Schwestern, hinnahm, nicht in euer gelöstes Haar mich gelöster ergab. Wir vergeudert der Schmerzen, wie wir sie absehen voraus in die traurige Dauer, ob sie nicht enden vielleicht. Sie aber sind ja unser winterwähriges Laub, unser dunkeles Sinngrün, eine der Zeiten des heimlichen Jahres, nicht nur Zeit, sind Stelle, Siedelung, Lager, Boden, Wohnort. Freilich, wehe, wie fremd sind die Gassen der Leitstadt, wo in der falschen, aus Übertönung gemachten Stille stark aus der Gussform des Leeren der Ausguss prahlt der vergoldete Lärm, das platzende Denkmal. O, wie spurlos zerträte ein Engel ihnen den Trostmarkt, den die Kirche begrenzt, ihre fertig gekaufte. Reinlich und zu und enttäuscht wie ein Postamt am Sonntag. Draußen aber kräuseln sich immer die Ränder von Jahrmarkt, Schaukeln der Freiheit, Taucher und Gaukler des Eifers und des behübschten Glücks figürliche Schießstadt, wo es zappelt von Ziel und sich blechern benimmt, wenn ein Geschickterer trifft. Von Beifall zu Zufall taumelt er weiter, denn Buden jeglicher Neugier werben, trommeln und plärren. Für Erwachsene aber ist noch besonders zu sehen, wie das Geld sich vermehrt, anatomisch, nicht zur Belustigung nur. Der Geschlechtsteil des Gelds, alles, das Ganze, der Vorgang, das unterrichtet und macht fruchtbar. O, aber gleich darüber hinaus, hinter der letzten Planke, beklebt mit Plakaten des Todlos, jenes bitteren Biers, das den Trinkenden süß scheint, wenn sie immer dazu frische Zerstreuungen kauen. Gleich im Rücken der Planke, gleich dahinter, ist's wirklich. Kinder spielen und Liebende halten einander abseits, ernst, im ärmlichen Gras, und Hunde haben Natur. Weiter noch zieht es den Jüngling, vielleicht, dass er eine junge Klage liebt. Hinter ihr her kommt er in Wiesen. Sie sagt, weit, wir wohnen dort draußen. Wo? Und der Jüngling folgt. Ihn rührt ihre Haltung, die Schulter, der Hals. Vielleicht ist sie von herrlicher Herkunft. Aber er lässt sie, kehrt um, wendet sich, winkt. Was soll's? Sie ist eine Klage. Nur
die jungen Toten im ersten Zustand zeitlosen Gleichmuts, dem der Entwöhnung, folgen ihr liebend. Mädchen wartet sie ab und befreundet sie, zeigt ihnen leise, was sie an sich hat. Perlen des Leids und die feinen Schleier der Duldung. Mit Jünglingen geht sie schweigend. Aber dort, wo sie wohnen, im Tal, der Älteren eine der Klagen, nimmt sich des Jünglings an, wenn er fragt. Wir waren, sagt sie, ein großes Geschlecht einmal, wir klagen. Die Väter trieben den Bergbau dort in dem großen Gebirg. Bei Menschen findest du manchmal ein Stück geschliffenes Urleid oder aus altem Vulkan schlackig versteinerten Zorn. Ja, das stammte von dort. Einst waren wir reich. Und sie leitet ihn leicht durch die weite Landschaft der Klagen, zeigt ihm die Säulen der Tempel oder die Trümmer jener Burgen, von wo Klagefürsten das Land einstens weise beherrscht, zeigt ihm die hohen Tränenbäume und Felder blühender Wehmut. Lebendige kennen sie nur als sanftes Blattwerk, zeigt ihm die Tiere der Trauer weidend. Und manchmal schreckt ein Vogel und zieht, flach ihnen fliegend durchs Aufschauen, weithin das schriftliche Bild seines vereinsamten Schreis. Abends führt sie ihn hin zu den Gräbern der Alten aus dem Klagegeschlecht, den Sibyllen und Warnherrn. Naht aber Nacht, so wandeln sie leiser, und bald mondet's empor das über alles wachende Grabmal, brüderlich jenem am Nil der erhabene Sphinx, der verschwiegenen Kammerantlitz. Und sie staunen dem krönlichen Haupt, das für immer schweigend der Menschengesicht auf die Waage der Sterne gelegt. Nicht erfasst es seinen Blick im Frühtod schwindelnd, aber ihr Schauen hinter dem Pschentrand hervor scheucht es die Eule, und sie, streifend im langsamen Abstrich die Wange entlang, jene der reifesten Rundung, zeichnet weich in das neue Totengehör über ein doppelt aufgeschlagenes Blatt den unbeschreiblichen Umriss. Und höher die Sterne, neue, die Sterne des Leidlands. Langsam nennt sie die Klage, hier siehe den Reiter, den Stab. Und das vollere Sternbild nennen sie Fruchtkranz, dann weiter dem Pol zu Wiege, Weg, das brennende Buch, Puppe, Fenster. Aber im südlichen Himmel, rein wie im Innern einer gesegneten Hand, das klar erglänzende M, das die Mütter bedeutet. Doch der Tote muss fort, und schweigend bringt ihn die ältere Klage bis an die Talschlucht, wo es schimmert im Mondschein. Die Quelle der Freude. In Ehrfurcht nennt sie sie, sagt sie. Bei den Menschen ist sie ein tragender Strom. Stehen am Fuße des Gebirgs, und da umarmt sie ihn, weinend. Einsam steigt er dahin in die Berge des Urleids, und nicht einmal sein Schritt klingt aus dem Tonlosen los. Aber erweckten sie uns, die unendlich Toten,
ein Gleichnis. Siehe, sie zeigten vielleicht auf die Kätzchen der leeren Hasel, die hängenden, oder meinten den Regen, der fällt auf dunkles Erdreich im Frühjahr. Und wir, die an steigendes Glück denken, empfänden die Rührung, die uns beinahe bestürzt, wenn ein glückliches fällt.